Und dann sieht er da einen Dornenbusch, der brennt, ohne zu verbrennen. Mose, Mose, so hat ihn eine Stimme, die Stimme Gottes, gerufen. Hineni, sagt Mose, übersetzt heißt das, siehe, hier bin ich. Und er will näher herantreten an diesen brennenden Dornenbusch, doch Gottes Stimme hält ihn ab. Komm nicht näher heran, zieh deine Schuhe aus, denn der Ort, auf dem du stehst, ist heiliger Boden. Bei der Geschichte denke ich immer über diese Formulierung des heiligen Bodens nach. Was ist heiliger Boden heute noch? Ein Boden kann heilig sein, weil er eben heilig ist. Und gleichzeitig kann ein Boden, der heilig ist, abgrenzen. Nicht alle Menschen dürfen auf diesem Boden stehen. Mose selbst muss seine Schuhe ausziehen, um auf diesem Boden stehen zu dürfen. Und daneben steht für mich oft eine Vorstellung von Kirche als Ort für Menschen, die einfach da ist, wo Menschen nichts tun müssen, damit sie reinkommen können. Unsere Kirchenräume sollten keine heiligen Hallen sein, die verschlossen sind vor der Welt. Und für mich ist Kirche dort, wo die Menschen sind in ihrem So-Sein. Im Psalm 31 gibt es eine Formulierung, die sich ebenfalls mit Boden und Räumen beschäftigt. Da heißt es, du stellst meine Füße auf weiten Raum. Dieser Raum in der Kirche, dieser Raum, den die Kirche in Zukunft bespielen muss, erscheint gleichzeitig immer größer und immer kleiner zu werden. Und in diesem Raum braucht man eine Orientierung. Ich habe ein bisschen nachgedacht über die weiten Räume der Kirche und dazu die folgenden Zeilen geschrieben. Gott, du stellst meine Füße auf weiten Raum. Du, die du größer bist, als ich es oft glauben kann, bei deinem weiter als der Himmel fängt auch immer schon mein Zweifel an. Du, gleichzeitig gnädig und zeitgleich ewig, der Herr abskondiert sich, aber du offenbarst dich schon für mich. Du, der zwischen Windhauch und Herrscherthron aus dem Kindsbauch sandte seinen eingeborenen Sohn. Du, die du mit ihm augenscheinlich einfach in unsere Welt gekommen bist, die du alleine gelassen leidend am Kreuz mitgestorben bist. Gott, du stellst meine Füße auf weiten Raum. Fußboden unter mir, fast nur Staub und Sand zu sein, scheint er, eine Wüste, die so trocken ist, dass sie lautlos nach Wasser schreit. Fußboden unter mir, kühl und kalt gefliest, die Schwüle hinter den Fenstern stehend, während die Tür der Hitze die Entfaltung verschließt. Fußboden unter mir, die Füße schmerzen vom langen, schmalen Weg. Die Riemen der Sandalen sagen, wie lang man schon dort entlang geht. Fußboden unter mir, die Asphaltfarbe malt ihr ganz eigenes Bild zwischen meine Laufschuhe, mit denen ich mich nach der anstrengenden Teerwaldstrecke im milden Schatten sitzend ein bisschen ausruhe. Gott, du stellst meine Füße auf weitem Raum. Weit ist der Raum, wenn ich zurückdenke an dein Werk. Leidvoller Kummer und ein neues, starkes Herz. Weit ist der Raum, wo sich meine Gedanken bewegen. Ein Hauch harrende Hoffnung bringt selbst Krise zum Schweben. Weit ist der Raum, der nun vor mir liegt. Ich will vertrauen auf die eine, die mir den Mut zur Freiheit gibt. Weit ist der Raum, ein neues Land, wo Heimat verloren ging. Verzweifelte Erschöpfung lässt ein neues Lied erklingen. Gott, du stellst meine Füße auf weitem Raum. Wir stehen vor der Aufgabe, diesen weiten Raum als Kirche zu erfassen. Und wie Mose ist die Kirche momentan auf einem Weg in eine neue Situation mit all ihren Herausforderungen und Überraschungen. Doch wir sind nicht allein.
Gott ist bei uns. Und wie die Feuersäule geht auch er jetzt voran und weist uns die Richtung. Gott wird unser Handeln leiten. Und so heißt es auch im Psalm 31, seid getrost und unverzagt alle, die auf den Herrn harren.